Ja, verstehe ich auch nicht. Das hattest du auch keine Ahnung. Nein. Das war's. Nee, Toll, mein Autofokus funktioniert nicht. Geht ja nicht, ist ja. Bleib hier, die hat Angst. Jetzt. Dann können wir ganz schnell weit weg. Kommt wir ganz schnell. Mama geht. Guck mal, so Lilo Teller und Angst. Schön, sag mal. Guck mal, Bombenteile, doch das gar nicht so laut hören. Ja. Oh. Schön. Titi sagt sie. Komm schnell hier, guck hier, nee. Guck hier, mein Schatz. Na, komm, bitte hier gleich. So. Ende. Da kommt sie. Da. Da steht Feuerwerk. Alles brennt. Ja. Ende. Ende völlig. Und nach Hause gehen, eine. Da!
Ja, die Schicht. Gucken gehen. Mitkommen. Du musst keine Angst haben. Dann